Der Mittwoch bringt Sonne pur und Werte bis zu 25 Grad. Auch in der Nacht ist keine einzige Wolke in Sicht, bei Temperaturen im zweistelligen Bereich. Am Donnerstag gibt's am Morgen und Abend eine lockere Bewölkung. Die Werte dazu 12 bis 27 Grad. Am Freitag wird die 30-Grad-Marke geknackt, dazu gibt's einen strahlend blauen Himmel. Der Samstag präsentiert sich überwiegend sonnig bei einem Höchstwert von 27 Grad.